Wetterprognose für den 24. August, Stand 18. August, morgens. Berlin wechselhaft 24 Grad, Dresden wechselhaft 24 Grad, Dortmund heiter 23 Grad, Flensburg wechselhaft 20 Grad, Frankfurt wechselhaft 25 Grad, Freiburg heiter 28 Grad, Hamburg heiter 20 Grad, Köln heiter 25 Grad, München wechselhaft 24 Grad, Rostock heiter 20 Grad, Stuttgart wechselhaft 26 Grad.